Hoi zame, mir sind Sprighty Fox, mir sind in de Human Labs. Und mir fanget an. Wie schön sind ihr heute da. Jawohl du! Ui, yes. Yeah. Willkommen Ganz zu einer schön. Neuen Episode Hupenconny Sprighty Fox. Die So. Päckchen hat sie jetzt verdammt schnell verschickt, ey. Wie bei der UPS. Ja, voll. Die sind uns um die Ohren geflogen. Ja, es ist ja so, der Chris Maradona, der arbeitet da und der tut uns heute mal ein bisschen umführen. Wo sind wir denn da genau? In den Human Labs inge, das ist an der Ostküste von Los Santos. Aha. Sos Los Santos. Was tun denn Und, da um Human Labern? Da innen werden Tierversuche gemacht. Ah, darum heisst es Von toten Tieren in Wädenswil. Ah, spannend. Da sieht es aber aus wie in einer Zivilschutzanlage. Schon, das ist ein bisschen aus. Nein, du bist einfach noch gross. Du kannst hinterlaufen. Schön. Du siehst natürlich das wie in einer Zivilschutzanlage. Naja, ich würde am liebsten alle gummidichte Da geworden. so einzelne Zivilschutzbunker. Ah, da hat es noch. Ja, stimmt, Thomas. Jetzt kommt es mir in den Sinn, da hat es Viecher drin, gell? In der Offline-Mission. Mhm. Ah, ja. Jetzt ist nichts rum. Ist aber geil. Kann man die aufsprengen? Natürlich. Ist nichts passiert. Und auf Schloss schiessen ist nicht, ja. Ja, ne? Bäh. Yeah. So, gehen wir da. Dumpster. Ah, mal, jetzt kommt es mir sogar in den Sinn. Mal, mal. Ey, weißt du was, Thomas? Ist das nicht die, wo du per U-Boot reinkommst? Was könnte eben auch sein. Gell? Ja, jetzt kommt es langsam wieder. Das könnte sein. Wo du musst aufschweissen und so, ja. Ja, und nachher musst du so ein hure Reagenzglas holen da. Irgend so etwas. Schau da, Human. Oder Human. Humane. Jetzt heisst es Human, siehst Human Labs und du? Research. Zwei Pünktchen gemacht oben dran. Aha. Das ist aber schön, du ey. Das ist ein Millionenunternehmen. Wo ist da dein Arbeitsplatz? Ja, wo ist dein Büro? Ja, da ist ein Keller unten. Bitte kein Büro. Das ist etwas Tageslicht. Das ist aber hure gross, ne? Hoffentlich. Ist du mit dem Knot? Mach. Macht Bözelbäume vor dem Töten. Ja. Oh, der Schulte ist weg. Ah, Schiebetür. Schiebe. Aha. Schiebetür. Ist ein bisschen kalt alles. He? Wir könnten mal ein bisschen Pflanzen aufstellen. Sind wir da nicht hergekommen? Ah, Oh, nein. schau, ein Wagen. Die wichtige Referenz. Nein, schon wieder zugenommen. Gott, verdammt. Ja. Also wenn's... Wenn's da kein heiß macht, dann verstehe ich die Welt auch nicht mehr. Oh, das sind Proteinpulver. Ja, so Drogenflauen. Geil. Whey Protein. Oh, Jetzt ist es weg. Nein, es Schnell läutet noch raus. so einer, oder? Test Chambers. Da ist mein Arbeitsplatz. Testen wir mal da. Gut. Super gewesen. Schalldicht, hä? Tipptopp. Ja, das ist wunderbar. Sind wir. Ja, das stimmt. Test Chambers. 69 Chambers. Nade, meh. So, Fägt es auch aus der Wand raus. Stabile Wasserflasche, hä? Mhm, vor allem unendlich irgendwie, komischerweise. Ach, ich kann da durch die Wand. Also eigentlich ja, raus. Mhm. Wenn du reinschiessest, Ich kann nicht reinschiessen. Musst du drauf, Ah. dann mit L2 und R2 drücken. Gut. Wo schiessest du an? Ja, in die Wasserflasche. Ah, bei mir schiessest du Ah. auf den Boden. Ist sie bei dir am Boden? Jetzt Aha. ist sie aber leer. Ja, Ah, sie gut. sieht leer aus, aber kannst reinschiessen. Und dann wie aus Geistern. Korrupt, korrupt. Korrupte Wasserflasche. Nee. Ich weiß nicht. Oh, das ist geil, hä? Kommen wir da nicht rein? Jetzt die Herren? Da könnte man aufräumen. Haben sie da einen Ping-Pong-Tisch? Ja. So mit der Leber und so, was man transplantieren muss, ein Match nehmen. Ja, schon. Oh, da können wir aufräumen. Oh ja. Muss zwar daheim schon immer aufräumen, aber Oh, unser Kittel da. kein Problem. No! Jacko ist gestorben. Nein! Spann ich jetzt da rein wieder? Denn? Ja, verstehe ich nicht. Aha, also, ja, nein, ich bin draußen. Man schaut rein. Glütschen. Kannst du gerade den Zuschauern noch zeigen, wie das geht? Ich bin aber außerhalb vom Gebiet. Weisst du noch mal reinkommen? Ja. Mal Luft, rein. ja. Aha, musst reinfliegen, hat es keine Öffnung noch immer. Mal, ich glaub schon. Nee. Nee. Weißt du, das glaube ich. Ein Lift. Da gibt es ein Deathmatch noch immer. Das ist okay. Deathmatch gibt's ja das. Gell? Oh, ich höre ein verdammtes Klopfen bei euch rein. Das ist unser Ruf, den wir haben. Klöpfige Scheiben verspreiten. Klopfmust. Ah. Shitbrit Klepfers. Ja, willst du noch mal reinkommen? Ja, ich würde gerne, ja. I don't Tschüss. Find the entrance. Ist doch fertig da, nicht? Oder sind wir eh Vorher hat's fertig? doch noch irgendein Stegeli gehabt. Wo bist du? Ich bin zurück. Ja, Also Thomas, das kannst du sonst dann weiterfilmen? Ja. Stegeli. Da ist zu. Ja. Ah, da ist Stegeli. Nein, sind die am... aha. Ja. Hast du Kopfgeld? Ich glaube nicht. Der Oh. Parkplatz. Ah, ja. Nee! So, das Auto geklaut. Aha, wegen dem. Ja, das muss ich zugeben. Sie sind so. Leck, ich finde den Reinglitschpunkt nicht mehr. Scheiße. Ja, wegen 1000 kommt niemand, oder? Hm? Oh. Hey! Einer schießt auf mich. Nee. Der, der 1000 Stutz Kopf gibt. Nein. Der ist jetzt extra da rausgekommen. Ja, sie kommen auch raus. Ist fertig? Kennst du schon. Ja, Kennst schon drin. so eine Nase. Ja, jetzt habe ich am Schulti sein Büro gar nicht gesehen. Ja, ist wirklich schön. Hey, Schmetterling! Fliegen da! Schon? Ja, Gibt's ja nicht. So geil. Noch nie gesehen. Wo bei dir oben? Ja, das sind die ersten Tiere, die ich gesehen habe. Schmetterling! Oder bin ich besoffen? Such mal einen abzuschiessen. Der andere Was steht genau? auf dem Berg oben. Am Sniper. Ja, ich glaube. Hm. Sender, wo ich bin, da ist er. So oberst auf dem Berg. Auch mit dem Heli. Aha. So, dann nix. Luftkampf. Ah, ich bin doch ein bisschen Schmetterling. Jetzt kommt der andere wieder. Nein! Gut, schiessen wir eh nicht. Einsteigen. Aha. Ja. Jetzt ist wieder Retour ausgerutscht. Unser Schmetterlingsbeobachter. Schmetterlingsfahrzeug. Mir kannst du mal Zeit nehmen für etwas. Ja, jetzt müssten wir eigentlich eine Mission starten, hä? Spitzname Schmetterling. Wer hat was? Ich habe nichts Gescheites. Rauchverbot. Das ist glaub ein Scheiß. Aha, keine Ahnung. Rauchverbot und Quadklau. Haben wir Rauchverbot noch nicht? Nein. Ist einfach auch wieder eine 30er-Mission. Ja, dann machen wir die. Ja, gut. Jetzt steigen wir drauf ein. Jawohl, dann starte ich die mal. Das ist schon easy. Ich gang zu der Schmetterling. Kopf, schon wieder keine Zeit. Bye bye, Schmetterling. Sodeli, unser lieber Knot, hat uns einen Auftrag geschickt. Rauchverbot. Genau der Knot schickt das. Genau der Knot, oder? Was gerade? Was gibt's? Selbst erteilter Rauchverbot. Ja, jetzt spannen wir in dem Human Lab rein. Nein, du. Der Heli ist weg. Hure geil. Ja, und da rein kannst du wahrscheinlich auch mal einen bestellen. Ja, jetzt kein Auto. Wir können hier in den Zug einsteigen, dann können wir gerade zum Bahnbetriebshof fahren. Oh. Das ist ja eine Idee, du. Mhm, ich habe nur super Ideen. Ja, schon. Sprudelt richtig aus dir raus. Pah. Tun wir fliegen oder fahren? Ja, ich gucke mal rein, schau mal, wie viele Kilometer. Und ich sage. I can't get your ride over there right now. Der blöde Mechaniker. Ja, Leute mal am Heli an. Ja, 10 Kilometer. Wobei, bis der am da ist und überhaupt und so. Ja, eben. I don't have to read you Miranda. Was machen wir jetzt mit dem Mann wieder? Ja, das ist aber nicht Spidey Barriere nicht Fox-mässig, ne? wollen aufmachen. Also, Unschuldige verschlagen ist noch nie unser Ding gewesen. Komm, weißt du, Zählt er jetzt ab, vergessen wir das echt, dass das passiert ist, und fahren weiter. Ja, Schuld, super. Ja, Wie ist ich jetzt hab's so? gerade vergessen. Gut, Hä, ja, wie ist jetzt das passiert? gut. Ja, jetzt habe ich es vergessen. Aber schau, mach Barrieren Schnell, ab. schnell. Das macht er nicht. Ja, ich kann nicht so. Pflichtbewusst, hä? Oh, da kannst du Schön, wieder schön. abkürzen. Abkürzung? Oh ja, da rechts drüber. Geradeaus. Wahnsinnig. Jetzt dürft ihr euch hinten rein streiten, wer den vorlassen. Schau mal die Sonne an, du. So schön. So schön am Mond. Mhm. Also, Rauchverbot. Hey, ich habe erfahren, dass ein paar dreckige Vagos-Typen eine Ladung Redwood-Zigaretten geklaut und zum Bahnbetriebshof in El Burro gebracht haben. Wenn LD keine Bundes-, Landes- und transdimensionalen Steuern auf die Kippen latzen muss, könnte er damit eine nette Kohle machen. Klar soweit, dann klau den Anhänger und bring ihn zum Depot. Springt was für dich raus dabei. Bis dann. Hey, die Augenlaser hat's gebracht, hä? Ja, ich sagte, ich kann sie mit den Nasen am Bildschirm ansetzen. Wieder von der Bank. Genau. Von der Bank. Bank. Ja. Bank. Du schuld dich nicht mal deinen Jockey-Riegel rein. Das ist mit Knurzen nicht Riegel. Aha. Ja, das ist mein Riegel. Ja. Warte auf die Gelegenheit. Machst du eine Abkürzung? Ja, nein. Der andere hat mich gezwungen, um da durchzufahren. Ich lasse mich immer zwingen, um da durchzufahren. Mhm. Komm, weg, weg! Die guten Propeller da, ne? Ist aber schon noch geil. Mhm. Siehst du, nur noch 5,7. Ist ja super. Dann gehen wir mal ins Gefängnis. Ja, gleich mal. Eben euch! Dann gehen wir mal ins Kino. Als Kollegen befreien. Oh, wunderschön. Yeah. Ja. Ich wollte nur Ja, aber testen, ob wir auf- angeschnallt sind. Aha. Nein, Ist auch rausgefallen. einer ist nicht angeschnallt. Immer der gleiche. Ja, jetzt aber anschnallen, hä? Ja. Mhm. Kontrollieren. Schmetterling Der fahren. kein SMS mehr lesen beim Fahren. Musst du dann anschnallen. Ja, Das gut. ist gar nicht lustig. Wow. Na komm jetzt. Nur noch 4,7. Kein Problem. Folge den Rauchgranaten. Gegenverkehr. Ja, ganz, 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 ganz. Ja, wann gehen wir mal an die Ostküste? Also ich weiss, wir Wieder. sind an der Ostküste, aber weißt du so. So Gefängnis. Ja, und auch Nordosten, der ist komplett vernachlässigt von uns. Oh, hast du Ja. das gesehen? Du? Ah. Ah. Wo gehen wir jetzt an? Begib dich zum Bahnhofsbetrieb in El Burro Heights. El Burro heisst. Oh, es gibt einen Heist, so Oh. geil. Sehr geil. Ja. Ah. Hey! Mein Meine Güte. Voll in die Kanten reingerostet. Ach du meine Fräse. Ach du meine Fräse. Schäse, Schäse, meine Fräse. Oh, look. Oh, Schanze. Hui. Wunderschön. Hey, sorry, ist völlig sinnlos gewesen. Ja, das war eine gute Abkürzung. Ja, ist Das ist super, einfach ja. vor und geradeaus. Kannst du da gerade links runter und da das Loch da. Oder das, Ja, wie? da unten rein. Aber Oh, den Zug haben wir gesehen. Das ist der Train. Nein. Dort kannst du rein. Kannst du auch da hinten. Wo denn? Ich sehe es gar nicht. Ah, da. Ich find, Das habe ich gemerkt. Schmetterling. Ah, da kannst du auch durch. Idee. Du bist Lüpfi. Hier die Schleichelwägel, die ihr kennt. Aha. Das kommt von dir. Ja, jetzt im Nachhinein könnte man sagen, Heli wäre vielleicht die bessere Option gewesen. Ja, Ja, das hat viel mehr Spass gemacht. aber Leute, ja, Wir haben ja. auch die Munition können durchlassen. Genau. Nein, nicht schlecht. Oh, Mal ohne. Oh, oh nein, oh. Wunderbar. Er ist schon 100 Tote gestorben auf dem Weg. Also jetzt psch, psch, psch. Fast ein Kilometer. Ganz Aha. unauffällig durchfahren. Ja, die gehören hure gut. Die haben Teleohren. Mhm. Steht da oben. Vitreus. Wo sind wir denn da, du? Ja, da. Jetzt für 200 Meter, hä? Jetzt. Aufpassen und noch flüstern. Wo steht das Pack? Ah, da kennen wir ja, das ist unsere Location. What the fuck? Oh Gott. Schier kurz. Gehen wir mal lügeln. So. Da ist keine gescheite Deckung. Hupen Conny is on site. Der Laster stiehlt den Anhänger. Das Leben ist ein Laster. Laster. Ja, wo bin ich denn da? Hast du schon irgendeinen gekillt? Nein. Wow. Jetzt sind noch viel. Ich sehe keinen mehr. Ich habe schon jene gekillt. Das ist fast ein schlechtes Gewissen. Sieht sauber aus. Mhm. Sobald wir einsteigen, hat es wahrscheinlich wieder 30 Leute. Ja, kannst du dir vorstellen. Wo ist denn deine Route? Oh, hast du mit? Ja, schon gut. Oh, Achtung. Oh, jetzt kommen sie alle, die von hinten. A lot of assholes. Wie die alte Fasnacht. Oh, da bist ja du. Oh, Hey. da kommen noch mehr. Machst du den Hände auf der Straße? Kommen alle zu ihm jetzt. Leck, ja, merci. Ist aber ein guter Trick gewesen, ja? Ja. Ja. Ablenken ist hier. Und jetzt, wenn ich wüsste, wie man die Waffe wechselt. Oh, da hat's nicht mehr. Oh ja. Nein. Ja gut, macht nichts, macht aber gar nichts. Kein Problem. Ah, das ist gar nicht viel. Habt ihr keinen Feindkontakt? Doch. Ah, einer. Knödel macht der schon. Knödel? Das Problem ist, wenn ich auf den schiesse, Dann stehen schiesse ich auf euren eigenen Anhänger. Und ja, das Sofa. Oh, so. Und tschüss. Ah, ist der. Ist schon immer hure viel Nacht in letzter Zeit, hä, bei diesen Missionen. Ja, ich habe das Gefühl, es ist nur Nacht. So wie in Liberty City. Yep. Ich würde. Aha, ja. Das Problem ist halt, dass du nicht schlafst im Game. Wahrscheinlich ist es im echten Leben auch so. Mhm. Ja, und logischerweise macht man so Überfälle eher zur Nacht wahrscheinlich. Ja, dann fällt es mir auf. Mhm. Die ganz schlaue Füchse machen das und das. Aha. So gsi. Hey, Sprities! Massenhaft Geld verdient. Yeah. Wieder mal ein paar Pünktli. Mhm. Siehst du noch? Zwei Leute umgebracht. Nicht schlecht, nicht schlecht. Gleich Jetzt habe viel ich wie ich. Lust auf ein Hurenrennen. Oh, schau unten, das sieht geil aus. Grosse 8. Ja, das ist klar. Voll und ölig. Öl und Ölig. Voll und ölig. Den habe ich schon. Den habe ich schon. Mhm. Mag mich aber nicht erinnern. Das ist von Rockstar. Oh, der, was haben wir jetzt? Eine grosse 8. Das ist aber geil. Da können wir uns im Weg. Da könnten wir vielleicht sogar, ich würde sagen, Was, ein grosser Bach? Nein, grosse 8. Ah, 8. Da könnten wir sogar könnten wir riskieren, 2 bis 3 Runden machen. Bis 4. mhm. 3 Runden. Ah, Ohne. ist 3 schon Default? Ja. Ja. Ja, aber 4 machen wir schon, hä? 99. Das wäre mal etwas, hä? Ja. Eben so ein 24-Stunden-Rennen. Hey, ja, sag etwas. Ey. Live 15. GTA. Kompaktwagen, Geländewagen, Ja, Klassiker. Ja. Muscle Cars, Ja, kannst du mal Coupés, etwas anderes, ja? SUVs. Limousinen könnten- SUVs. Oder SUV. Oder Limousine. Ja, Oder SUV. sind Oder doch, kompakt. Oder Limousine. nein, Limousinen sind doch so Scheisskarren. Ja, genau. Nicht. Passt zu uns. Aber es. Aha. Aber machst du Ja, das noch, stimmt. machst du noch GTA? Limousinen sind einfach die Viertürer. Mhm. Aha, das kann sein, ja. Oh, Achtung, Rallye. Jawohl. Ah, so. Okay. Mhm. Jawohl, so. Die grosse 8. Wobei, da hätte man wahrscheinlich auch können die schnellen, hä? Das ist, glaube ich, alles ein bisschen geradeaus und. Aber, Aha. Schon. Ja, ich Und wenn wir weiß. schon vier Runden haben, dann können wir auch langsame Autos nehmen. Hm. Ja. Ja, genau, stimmt. Habe ich gar nicht Das ist so überlegt. gut. Ja, das ist Hast du gut. noch Wünsche? Okay, gut. Nein. Das Wetter hätte ich gerne noch ein bisschen. Ja. Was hättest du ein bisschen? Nein, ist gut, ist gut. Passt alles. Nehmen wir das gleiche Auto? Ja. Asea. Oh, der Asea, der ist ganz geil. Ist auch im Real Asea. Life mein Traum. Okay. Das ist Asea oder Stanier. Stanier. Scharnier. Der Schaft ist auch noch geil. Also, 15 Sekunden. Oh, was welcher sagst du? Welchen hast Nehmen wir Asea. du? Asea? Ja, gut. Oh, Jeder seine Farbe wieder, he? ich bin Babyblau. Geil. So. Jetzt könnt ihr gerne auf mich setzen. Die. Nur so als Tipp, aber wir müssen nicht, wenn ihr nicht wollt. Okay. Scheiß auf den Sieg. Hast du sicher das tuned Auto genommen? Ja, ich nehme das eher in Babyblau. Ja, voll tuned. Bö, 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 bö. Whee! Lecke, geht ab Oh! wie ein Zäpfchen. So wollen nehmen. Seitwärts hast du mich wollen nehmen. Leitplanke. Ja, das habe ich, Trifft nicht einmal. Das habe ich eben gerne. Oh. Oh, das sieht aus wie zu London. Londres. London. Nein, Idiot. Ja, das ist taktisch, ey, hochstehend. Geil. So, zuhinterst für 3 Jahre. Sollte ausrennen. Nein, das ist jetzt aber. Ich habe mich geopfert. Aber jetzt machen wir wenigstens mal ein bisschen mehr Action. Nicht mehr so wie Hat das der letzte Koller Mal. geopfert. Ja, das war scheiße gewesen. Und ich will mir noch überlegen, wie ich schiesse. Ah, L1. Oder Dreieck für dich. Ja. Ah, ja, jetzt habe ich keine Chance mehr. Ja, das heißt immer und am Schluss gehst du wieder. Ja, nein, was. Aha! Aha! Wie ist es das mit dem auf dich setzen? Ja, aha. Ah, stimmt. Hab ich schon fast vergessen. Irgendwie schiesst hinter mir, ist das möglich? Ist jetzt hure weit weg gewesen? Nein, vor dir. Vor mir. Oh no. Schlecht! Ah, welche Runde sind wir? 3. Können wir wirklich ein paar Runden mehr machen? Ja. Ist hure kurz. Wichser! Wichser! Hast du jetzt das extra gemacht? Nein. Dass du in den Stutz gehst? Unfall gehabt und du hast das ausgenutzt. Aha, nein, da hätte, wenn ich das gewusst hätte, hätte ich nicht geschossen. Das ist fast ein bisschen unfair. Ja. Darum haben wir die GTA-Rennen raus. Nein, jetzt kommt doch schon wieder einer von hinten. Das hasse ich, das Gefühl. Ja, komm mit. Ja, also nicht im echten Leben, aber Gamer ist ekelhaft. Im echten liebst du es. Ja, und wie du. Und? Wie? Und mit Wein zusammen, nicht Bier. Nein, wie? Nintendo. Ja. Wie? Hast du. Ah, du hast, stimmt, das ist ja die Wii. Ja. Wii U! Wii Spielst du auch U. viel? Hey, jenes ey. Ich komme nicht weg von dem Ding. Nein, ja, Super Mario würde ich schon gerne wieder mal spielen, aber irgendwie mit dem Futz GTA komme ich nie dazu. Skiferien haben wir Nintendo 64 Game nonstop. Der ist geil, hä? Das ist verdammt geil, ja. Hey, gratuliere Jungs! Ja, gleichfalls. Ja, eben, Das ist eigentlich der richtige. wir könnten auch wieder mal Super Nintendo spielen oder irgendetwas, aber ich kannst halt nicht online, da musst du wirklich die Skiferien gehen für so etwas. Aha, ja. Was haben wir denn gespielt? Aber mit dem Teil könnte man auch. Ja, jenes Zeugs. Super, Super Mario Kart, Oh, geil. Smash Brothers. GoldenEye. GoldenEye ist verdammt geil. Mhm. Bist du denn alles Also, mit Retro-Gamers in die Ferien gegangen? Mhm. Dort in der Hütte hat es noch einen alten Nintendo 64. Aha, haben die nicht extra mitgenommen? Nein, nein. Ah, okay. Ah, das ist jetzt Ja, lustig lässig. gewesen, ja. Mhm. Ja, ich hoffe, ihr wettet wieder mal auf mich. Immer. Ja, Und nie mehr. eine schöne Hinnicht. Ciao zusammen. Tschüss. Ciao.